Stellen Sie sich vor, ein Auto, das Fahrzeuggeschichte geschrieben hat. Der legendäre Silberpfeil. Unerreichbar? Nicht für Sie. Nicht nur ein Spielzeug, sondern eine mit besonderer Sorgfalt und Liebe zum Detail hergestellte Maus, die Sammlerherzen höher schlagen lässt. Gestalten Sie Ihre Arbeit am PC individueller und exklusiver. Mit den schnurlosen Computermäusen der Click-Car-Serie für PC und Mac und den USB Click-Car-Sticks. Hochwertige 2,4 GHz Technologie, handgefertigte Modelle im Maßstab 1:40, von den Fahrzeugherstellern original lizenziert und zwar exklusiv. Sie können mit den Fahrzeugen arbeiten, wie Sie es gewohnt sind. Die schnurlose Zwei-Tasten-Maus verfügt über ein Scrollrad und wird Sie mit zahlreichen Details erfreuen. Um auch unterwegs für staunende Gesichter zu sorgen, eignen sich die USB-Sticks, hochwertige Fahrzeugminiaturen im Maßstab 1:72, die Sie sicher im mitgelieferten Pouch transportieren können. Unsere Modellpalette bietet Ihnen die exklusivsten Fahrzeuge, wie den Mercedes-Benz Silberpfeil, Range Rover Evoque, den Aston Martin DBS und viele Modelle mehr. Einige Modelle sind nur in limitierter Auflage erhältlich. Gönnen Sie sich ein Stück Luxus im Alltag mit den exklusiven Click-Car Computermäusen und USB-Sticks.